In diesem Video zeige ich euch, wie ihr ganz einfach einen Farbverlauf auf der Leinwand machen könnt. Ich nutze dazu eine selbstklebende Schablone. Markiere mir einmal die Stelle, wie groß die Schablone ist. Entferne die Schablone und male es dann mit unseren Outdoor-Dekorfarben schon mal schwarz aus. Denn ich möchte hinterher das Pärchen schwarz haben. Dort könnt ihr es einmal sehen. Jetzt habe ich das Pärchen wieder aufgelegt. Jetzt fange ich unten an mit Schwarz Outdoor-Dekor. Als nächstes mache ich Gelb dazu und mache Feucht in Feucht in die Farbe. Auch jetzt habe ich noch eine dritte Farbe, sieht man nicht ganz so gut. Aber die nächsten zwei Farben, Rot und Blau. So schaut sie im Moment aus. Jetzt habe ich meine Schablone entfernt und direkt einmal gesäubert, aber mir gefällt das noch nicht ganz so gut. Also lege ich die Schablone erneut auf und mache jetzt nun so lange Farbe in Farbe, bis es mir gefällt. Schablone entfernen und oben die Sterne habe ich mit unserem Deko-Pointer Diamant gemacht. Viel Spaß beim Nachmachen!